Ich begrüße euch heute zu einer neuen Folge von Alder della Citron. Aus der Citron in die Citron machen wir heute eine feine Sache, aber erstmal, voilà, ich bin da für euch. Heute mit einer leckeren, aber nicht allzu schwere Sache. Oh oui. Wir machen heute in die Citron, Alder della Citron, mit euch eine Zitronenquark. Ah, manchmal hat man nicht so viel Zeit, um einzukaufen, das zu machen, Hunderte von Zutaten. Und was haben wir heute? Ganz wenig Zutaten für eine Zitronenquark. Wir brauchen Zucker, Zitronensaft, Zitronenabrieb von den Zitronen, ein bisschen Quark und ein bisschen Sahne. C'est tout. Und das machen wir einfach ganz schnell und einfach, wenn ihr mal einfach zwischendurch eine Ünger habt. Wenn ihr zwischendurch eine Ünger habt, dann könnt ihr eine leckere Zitronenquark machen. Ui, damit ihr nicht immer so schön lustig seid von sauer. Macht immer lustiger. Muss ich sagen, noch eine kleine Information für meine kleine MS von Duisburg. Ich bin eine sehr traurige Olga della Citrone im Moment. Meine gute Freundin Volker Rau, der sagt immer, MS von Duisburg ist der kleine Schalke 04. Da bin ich immer ganz böse geworden. Ja, nicht Schalke 04, ich mag nicht Schalke 04, aber im Moment hat er recht. Schalke 04 ist ein umsteigender Ast, wie man sagt in Deutschland. Ja? Tabellenletzter, MSV, meine kleine Zebra, Tabellenletzter, Schalke 04. Erster Trainer weg, zweiter Trainer weg, dritter Trainer. Zebras, erster Trainer weg, zweiter Trainer weg, jetzt dritter Trainer. Ha, wir sind tatsächlich der kleine Schalke 04. No, machen wir so. Eine Schalke 04 steigt ab und wir schaffen es, okay? Allez, Duisburg, allez, Zebras, allez, Canopé. Bleiben wir in die dritte Liga, aber noch eine kleine Weg außenrum und jetzt gehen wir wieder zu der Quark. Der Quark, der Sucre, der Vanillesucre, Quark, 250 Gramm. Ich mache jetzt für 2 Personen 250 Gramm von dem Quark, 50 Gramm Sucre, ein Päckchen Vanillesucre von dem Bourbon und ein Becher Schlagsahne und ein Zitron. C'est tout? Ja, ganz einfach. 2 Esslöffel Sahne. So. Und Zitronensaft von einer Zitrone, von einer Bio-Zitrone kaufen. So, voilà. Plätscher, Zitronensaft kennt doch jeder. Ah, oui. Und ganz, vielleicht kennt ihr das, von den Zitronen einen Abrieb machen. Hier. Mit einem, wie heißt denn das nochmal? Besenreißer. Nein. Zistenreißer. Besenreißer. Zistenreißer. Macht ihr immer so hier hin, ne? Und dann habt ihr die leckere von die. Ah, oui. Aber nur von die Bio-Citron. Sonst habt ihr Pestizid in der Quark und das wollen wir nicht, okay? Und ein Tütchen. Heute eine Tüte. Haben wir früher auch immer gesagt, aber das ist andere Zeiten. Okay, eine Tüte mit dem Bourbon Vanillesucre. Oh, oui, qu'est-ce que c'est? Oh, wir rühren jetzt glatt. Oh. Olé, Zebra-Streifen, weiß und blanc. Oh, Zebra-Streifen, weiß und blanc, Cheddar, weiß, genau. Das hier ist der Super Zebra, Zebra-Streifen, weiß und blanc. Jeder weiß genau, das ist der Zitronenquark, MFV. Oh, so, oh, ja, lecker aus, oh, lecker. Und, ja, hier machen wir ein bisschen geschlagene Sahne runter. Maintenant, le grec dans la RCDC, le sahne. Oh, ich habe jetzt die Geschwindigkeit erhöht, damit die Sahne jetzt schneller fertig, ja, damit schneller geht in meine Mund. Ah, qu'est-ce que c'est? Das ist das Sahnehäubchen, genau wie das Sahnehäubchen, die ist, wenn am Ende der Saison der MSV bleibt in die dritte Liga, ha? Oh, ja, le grec. Ah, lecker Sahne. Ah.
Oh, ich liebe Sahne. Ja. Das ist eine sahnenhafte Geschichte hier. Ah, kommt vielleicht noch gleich der Leroy Sané. Ouais, qu'est-ce que c'est? Oh, kleine Wortspiel, oh, kleine Wortspiel. Jetzt müssen wir zum Beispiel runterziehen. Steht in die Rezept. Ich weiß nicht genau wie, aber ich tue einfach rein. Runterziehen. Möchte man immer jemanden unterziehen? Wenn ich jemanden gerade etwas überziehen möchte, dann ist es eine Mütze oder eine, was weiß ich immer auch, unterziehen. Deswegen, weil die einzigen Menschen in die ganze Pandemie, die einzigen Menschen, die arbeiten ohne Maske. Ja, ich jetzt, aber ich bin ja auch in einer gesicherten Umgebung. Was meint ihr, wer das ist? Die einzigen Menschen, die arbeiten jeden Tag für unsere Gesellschaft ohne Maske? Ohne Maske. Weil die Menschen, mit denen sie arbeiten, die spucken und da sabbert auch mal ein bisschen was. Ne? Bei Essen sabbert auch, wenn ich viel Hunger habe und ich sehe immer Essen sabbert auch. Aber die Kinder morgen sind die Kindertagesstadt. Ha? Die kannst du nicht machen mit Maske. Ha? Und was macht unsere Politik? In die Kommune, in die Länder in der Welt oder in die Bundespolitik. Die lassen die Leute rennen. Wenn ich sehe, dass 30 bis 40% von den Menschen ihre Kinder in die Kita bringen, denke ich mir, oh, ich weiß, es muss sein. Es muss sein in die Kita, weil sonst bricht das System zusammen, weil die Krankenschwestern, Ärzte, alle müssen arbeiten gehen und können nicht gleichzeitig über ihre Kinder sorgen. Aber doch nicht so viel. Und ich glaube, es gibt eine Lösung. Nicht immer nur meckern, der Olga de la Citron. Nicht immer nur meckern. Ich wüsste eine Lösung. Das mache ich lieber so bei Unterheben von der Quark und der Sahne in der Zitronenquark. Die Lösung lautet, voilà, wissen du Mina, gibt die hunderttausende ErzieherInnen in die Kitas eine schnelle Impfung? Oh? Was wäre damit? Denke mal nach. Sonst werde ich nämlich echt für viele Menschen sehr böse. Das wäre kein Problem. Ich ziehe die einfach vor, die hätten es verdient. Nicht nur immer klatschen, Applaus, das könnt ihr, naja, eure Applaus und brauchen die nicht, die brauchen eure Hilfe. Okay, das dazu muss ja immer noch mal sein. Oh, okay, dann haben Sie fast schon fertig. Wir machen eine gute Kraftmahlzeit mit einer leckeren Quark, ist auch ein bisschen gesund. Und wenn du Quark isst, das können vielleicht auch die Menschen Quark gebrauchen, die es nicht schaffen, für alle Menschen eine gute Impfung für über 80-Jährige auf die Reihe zu bringen. Aber nur ganz nebenbei, auch sehr überzeugende Leistung da in diesem Gebiet. Ich mache hier leckere Quark. Oh, so, wie ist es? Kleine Petit Löffel. Oh, der Zebra und ich sagen au revoir, ich sage Zitrone, oui? Oh ja, aber sauer macht schon lustig. Lustig sein ist eine schöne Sache. Also, Sie mir aus der Zitrone, der Zitrone sagt bye bye, tschüss, au revoir, see you next time. In dieser Stelle gleiche Welle, au revoir und nicht vergessen, sauer macht lustig. Bye bye.